Lieber Vogel, flieg weiter, bring ein Gruß mit einem Kuss, denn ich kann dich nicht begleiten, weil ich hier bleiben muss. Gefallen euch unsere Videos? Dann abonniert hier unseren Kanal, um die neuesten Videos zu sehen. Ihr wollt direkt noch weitere Videos sehen? Dann klickt hier. Viel Spaß wünscht Sing mit Yleekids.